choc a frappé les pays d'abord à des moments différents, avec des intensités différentes. Donc, premièrement, essayer de tirer des leçons et deuxièmement, penser à l'investissement. On a besoin d'investir dans le digital. Je crois qu'on va parler du climat, c'est extrêmement important. Also es gibt bestimmte Länder, die stärker betroffen sind als andere. Es gibt bestimmte Sektoren, die stärker betroffen sind als andere. Und es gibt auch bestimmte Beschäftigtengruppen, die stärker betroffen sind als andere. Quand on regarde les deux principaux domaines dans lesquels il y a eu un manque de coopération et de coordination, un, c'est la santé elle-même. Et puis sur les frontières, d'un mot, c'est le même sujet. C'est que beaucoup d'États, y compris au sens large des frontières, c'est-à-dire l'interdiction d'export, etc., parfois la France et l'Allemagne, n'ont pas eu toujours le bon réflexe de coopération. Weil ich denke, dass das jetzt wirklich auch Aufgabe sein muss, dass wir in dieser Krise die Chance nicht verpassen, unsere Wirtschaften am Ende besser aufzustellen. Dass Deutschland und Frankreich jetzt klarstellen mit Blick auf den Gipfel, dass der Klimaschutz nicht eine Add-on ist, sondern dass es Herzstück auch dieses Wiederaufbaufonds sein muss. Aber ich glaube, gerade dann ist es total wichtig, dass wir auf europäischer Ebene auch eine politische Diskussion darüber haben, wie das Geld verwendet wird und dass das Parlament als der Ort, wo diese politische Debatte stattfinden kann, da auch ein starkes Mitspracherecht hat. Il y a la grande question de savoir quelles sont les orientations qu'on donne à la sortie de cette phase après la phase de confinement, dans quelle direction on se met. Et ça, c'est la grande question, notamment de la transition écologique et la grande question du Modell de souveraineté économique. Ich glaube, die Frage, wie das in Europa weitergeht, wie das aber auch die deutsche Position sich entwickelt, wird sich im Herbst 2021 entscheiden. Da gibt es eine Bundestagswahl und dann wird sich entscheiden, ob das in die eine oder in die andere Richtung fortgeht. Et ce qui est assez frappant, c'est la manière dans laquelle l'action du gouvernement est perçue par les citoyens et ça se traduit assez clairement dans les sondages et l'opinion publique. On voit que le gouvernement français, la présidence et l'action du gouvernement plus généralement est en France assez critiquée et ça frappe surtout quand on voit qu'en Allemagne, l'opinion publique, l'avis favorable, notamment à la chancelière, est extrêmement forte. Ganz zentralen Turning Point gibt es in Sachen Corona und es ist das Vertrauen in die Politik. Das Vertrauen in die Politik und in die Institutionen hat sich in der deutschen Bevölkerung gedreht. Bürgerinnen und Bürger Vertrauen haben ein immer stärker wachsendes Vertrauen in die Institutionen und in die Politik. Moi, j'essaie d'être positive et de voir ce que va nous apporter cette période terrible que nous venons de passer. Bien sûr, je pense que cette crise va maintenant booster, si je puis dire, la coopération sanitaire. Aber wir wollen nie mehr eine Grenzschließung. Und wenn wir das nicht wollen, dann müssen wir natürlich Alternativen haben. Wir müssen dann sagen, beide Länder bei den Grenzen müssen in der Lage sein, mit denselben Kriterien so ein Geschehen zu verfolgen und sie sollten auch ähnliche Regeln haben. Il ne faut jamais oublier, et c'est peut-être que le sociologue est attentif aux aspects scientifiques là, qui vous répond, que dans des situations comme celle-là, les facteurs prégnants sont des facteurs biologiques, sont des facteurs qui sont liés à la dynamique du virus, plus encore d'une certaine manière que des dynamiques institutionnelles. Was wir uns heute überlegen müssen, um auch weg von der Pandemie zu kommen, ist die Frage, was wir vielleicht auch daraus lernen aus dieser Krise für andere Disruptionen und für andere disruptive Transformationen wie die Digitalisierung, Klimawandel und ähnliche Fragen. Ich glaube, jetzt ist der Moment, wo wir wirklich gut aufpassen müssen, dass wir diese Solidarität nicht nur innerhalb der Gesellschaften, sondern auch in Europa stärken und den Zusammenhalt stärken.